Noch ein bisschen mehr? Ja, geil. Mach's hier. Aus! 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 Hey, komm mal raus! Aus! Was? Aus! Ist doch aus. Sag mal, Popo, wolltest du halt noch mal was? Ich muss jetzt echt langsam mal los. Ich hab jetzt meine zweite Schicht. Wenn ich dann nicht rechtzeitig ankomme, dann zinkt nicht mein Boss wieder zu sexuellen Spielchen oder so. Sag mal, bist du total übergeschnappt? Versuch jetzt zu telefonieren, das siehst du doch, hm? Schreibe die Lunge aus dem Hals! In einer Minute ist Klaus da. Sein Ding abholen, sein, dein, äh, Cabrio. Wenn da nicht alles picobello ist, dann wo ist das Ding überhaupt? Unter der grünen Schutzdecke. Schutzdecke weg, fertig. Alters Körper. Zeig mal her, du. Das gute Steff. Was ist mit dem Wagen? Ja, die paar Abnehmer hier müssen noch weg und dann... Ich fasse es nicht. Hör mal ganz gut zugehen, ne? Hör mal gut zu, wie ich dir sage. Ich habe gesagt Schwarz, ja. Schwarz. Schwarz. Aber der ist doch Schwarz. Nein. Nein, der ist... Nein! Schwarz bin der Schwarz! Ich meinte ohne Rechner um Schwarz, verstehst du? Du hast gesagt, ob's aus Schwarz geht. Ja, Schwarz. So, jetzt pass mal auf. Bis Montag um 12 Uhr, ja? Machst du aus dieser verkackten Leichenschaukel hier? Einen sündhaften Traum in Anthrazit-Mind. Wie wir das verabredet haben, ist das laudig. Ich weiss dir die Eier ab, verstehst du das? Hallo, ja? Ach! Hey, warte, du Oberarsch! Bleib stehen! Ich glaube ja nicht, du kannst mit deinen schwulen Freunden hier durch die Gegend gondeln. Hier gibt's Arbeit! Meinst du, du hast gesagt, wenn das Cabrio fertig ist... Bin ich schwul. Interessiert mich beides nicht. Du sorgst dafür, dass dieses Ding hier Anthrazit-Mind kommt. Und zwar gestern! Wie das verdeutte hier hat. Hier gibt's die N-Mind. Wie das etwas verabschiedelt wird. Und zwar in derellschaft dieser Nasch-Mind. Auf und auf und auf. Und zwar in der Lage bist du, meine Mind zum Einzelgegen-Mind. Und da sind die Benzigen-Mind. Die Benzigen-Mind. Und der da ist, die Nobel-Mind. Und ich bin der Benzigen-Mind. Im Namen Fahrer-Mind. Nachher die Benzigen-Mind,